Roberto Díaz de Villegas ILE 3 Übertragung aus dem Spanischen Mark Pusch 2017 Never, never Was ist denn das für ein Wirrwarr? Francisco ist doch gaga Gab mir gestern diesen Zettel, seitdem ist er nicht mehr da Ich verstehe gar nichts mehr, der hat wohl ne Meise offenbar Als aus New York der kam zurück, begann das ganze Missgeschick Am Morgen nur, good morning Am Abend dann, good night Zum Dank, da sagt er thank you Und wenn er geht, goodbye Nach New York ging mein Francisco Und blieb nur knapp ein Jahr Und seit er wieder da ist, rät er nur bla bla Und ich kriege die Krise und ich denke, ich stehe im Wald Sagt er, hallo, my darling How do you do my sweet heart? Hallo, wer spricht da, mein Lieber? Was rätst du da, Francisco? Du bist so sonderbar Im Bett, da sagt er kiss me Und noch was von kiss me und be nice Ich verstehe nur Bahnhof und denke, was soll der Scheiß? Greif dir mal an den Kürbis Und schalt den Grips mal ein Rät Klartext mit mir, Kumpel Denn ich verstehe nix, nein Und so verstreichen die Stunden mit kiss me und be nice Und ich versuche zu checken, was will er mir denn stecken? Ich sage ihm, dass ich's nicht blicke Ey, Liebling, ich hab's dicke Warum sprichst du mit mir nicht spanisch? Antwortet er Heil drei Und die ganze Nacht lang sagt er nur Heil drei Und endlich kommt der Morgen und weiter mit Heil drei Und ich befrage die Sterne und flirr zu jemal Heil drei Heil drei Was soll das heißen? Ist mir echt nicht klar Warum so viel kiss me, darling? Was soll das denn sein, be nice? Der ist doch bescheuert Das ist's, was ich mich frag Was wir in Kuba damit meinen Kiss me, darling und be nice Weil er es ohne Pause wiederholt den ganzen Tag In aller Früh am Morgen Als er im Bett noch schlafend lag Tue ich für sein Frühstück Sorgen Und hoffe sehr, dass er es mag Da rät er einen Humbug von Hamanec, Bretanbottel, Coffee and Milk Und was weiß ich Und weil er nix verstehen kann Fange ich sofort zu heulen an Und er dann wieder My darling, my baby darling, don't cry Ich vergessen meine Espanisch Aber my darling, I'll try Und so gehen die Tage vorbei Und Francisco? Ohne Spanisch Als ob in sechs Wochen alles schon vergessen sei Zu Django bitte ich versessen Jemaljabe knie ich Der soll sein Englisch doch vergessen Denn ich kann einfach nicht mehr Wenn ich ihn ruf Francisco! Da sagt er Please, call me Frank Red mit mir Spanisch Ich nix capito Sagt er All drei Gestern ist er ganz früh weg Hat nicht mal goodbye gesagt Hat nur einen Zettel hingelegt Ich weiß nicht, worum's da geht Es leckt mich konnt Schau ich mal rein Um zu verstehen, was denn da steht Soll wohl ein Einkaufszettel sein? Mal sehen Da steht's Come back Come back Come back Never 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 Da steht's Never Niemals Niemals Such ich also Come back Come back Come back Come back Da steht Komme zurück Komme zurück Nur noch Goodbye Ade Aha Niemals Komme zurück Ade Frank Und das nach so viel Mein Darling So viel Kismian So viel All drei Bye